Neuer Kampf, neues Glück. Willkommen zurück bei Dragon Ball Raging Blast 2 Online. Diesmal gegen Martin Malinista, habe ich das nicht gerade richtig gelesen. Aber wir werden es ja gleich noch einmal sehen. Ja, ihr habt richtig gesehen. Ich benutze diesmal Zanguia oder Zangia. Wie auch immer, diese Alte, die hieße noch so bei, was war das schon für ein Film damals mit Bartok und so, Bartok, Bojack natürlich. Genau, der Film, der bei uns, glaube ich, hieß Super Saiyajin Gohan, wenn ich das noch richtig in Erinnerung habe, aber erstmal kurz testen, was kann die Alte überhaupt? Ja, nicht schlecht. Mann, hey, ist die heiß. So, und, okay. Kann ich bekommen, Mann, so. Martin Milanista, wa? Na, warte mal gucken, was die alte Schrapnelle so drauf hat. Ja, sie kann mal so schlecht aus. Oh, boom, boom. Sie kloppt Goku ganz schön durch. Ja, sag mal, und hallo? Was war das gerade? Schön geblockt und zurück und hallo? Ich war dran und geht doch. Yeah, boom. Hä? Okay, ausmachen kann er auch noch. Schussblaster. Nicht schlecht, Frau Specht. Gar nicht mal übel. Was? Atzenboots ist jetzt online, offline. Okay. Wilder Sinn beherrscht die Alte auch noch. Auch nicht übel. Oh, jetzt ist er sauer und geht auf den Super Saiyajin-Modus. Na, soll er mal. Ich kann mich leider nicht transformieren, wieso auch immer. Ja, dabei kann es die Rasse eingefahren im Film. Und jetzt fliegt er. Was? Himmelszapper? Oh, scheiße, Nahkampfattacke. Ja, so wie das sind. Gut ausgewichen. Mal gucken. Wie mache ich das am besten, um die Attacke auch mal fortzuführen? Ah, ich habe eine Idee. Und bam. Jetzt aber. Ganz simpel wieder mal. Und bam. Au. Ah, voll von der Frau verkloppt. Hey. Juhu. Ja, ich kann es. Pff. Das gibt einen blauen Fleck. Armer, armer Goku. Ja, so ist es halt mit den Frauen, wa? Wenn die mal sauer sind, dann können sie zuschlagen. Schussblaster. So, der Kampf ist gleich vorbei. Alter, kann ich draufhauen. Aber ist ja auch sowas von heiß und der hat lange rote Haare. Ah. Ja gut, das blaue Gesicht ist vielleicht so unbedingt einladend, aber sonst ist sie schon sehr heiß. Genau wie die Attacke hier. Oh. Hey, man schlägt keine Frau. Und man tritt sie auch nicht. Was soll das? So, jetzt reicht's mir aber. Und tschüss. Der Nächste bitte. Die Zeit als Frau ist vorbei. Dingin Kid Buu braucht wirklich richtige Power und deshalb ist jetzt Gohan als zweifacher Super Saiyajin zurück. Oh yes. Dürfte also relativ spannend werden, hoffe ich mal. Der Gegner, habe ich gerade wieder mal nicht hingeschaut, vor allem hingesaut, ja. Gesaut habe ich auch nicht. Super Luismi und ich sehe gerade, ach du Scheiß, Verbindung, zwei Strichen. Na, hol da die Waldfee. Bleibst du hier? Alter, nicht weghau. Au, Mann, nein, nicht schon wieder. Der noch ein Kid Buu Kombo. Nee, ich wollte gerade auf ihn zulaufen, scheiße. Aha. Nichts gewesen mit den Späßen und ich gerade sagen, aua, Mann, kannst du mal aufhören? Nimm noch drei Striche da. Sprich drei Energieleiste, jetzt reicht's mir aber. Was bist du denn los? Schildbrecher, komm schon. Und ja. Da fliegt er, wie ein Vogel, aber fällt nicht. Scheiße. Viel zu weit weg. Verdammt, das wäre die perfekte Möglichkeit gewesen für mich zum Angreifen. Weg da, Gohan! So. Zum Glück funktioniert der wilde Sinja und da fällt er wie ein Kirby, wie ein Stein-Kirby. Ja, mal überlegen, was mache ich da am besten? Eine ungefähr die gleiche Power, das sieht gar nicht mal so schlecht aus. Alter, muss ich abblocken. Ausweichen, nicht abblocken. Verdammt nochmal, aber zwei Striche sind ein bisschen zu heikel. So, abblocken gefällig. Abblocken gefälligst! Alter! Was ist doch abblocken? Abblocken, hallo! Ist da die Taste auf dem Controller? Ich weiß doch, aber es funktioniert gerade nicht. Mann, ey. Au, au. Hilfe. Der klopft mich durch wie ein Schnitzel. Na, warte. Vielleicht verliere ich heute, aber vorher will ich dir noch eins auf die Mütze geben. Nein, nein, nein. Nein, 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 du Arsch mit Ohren. So. Und bleibt da liegen. Nein, der kommt schon wieder. So, will das Sinn? Vielleicht kann ich noch gewinnen, wer weiß. Alter, die Verbindung nur noch eins. Ich krieg die Krise. Ich muss mich da auf den wilden Sinn verlassen. Das kann ja heiter werden. Nein, nein, nein. Hä? Ich hab doch geblockt. Ich hab geblockt. Scheiße. Das braucht dringend ein paar Satz heiße Ohren für ihn. Oder anders formuliert, ich sinn auf Rache, denn Rache ist Blutwurst. Ja, schön. Gut, machen wir weiter. Sorry, aber muss mich ja trotzdem wieder ein bisschen konzentrieren, wenn hier vor allem die Verbindung so schlecht ist. Ich weiß, Kommentieren ist das A und O eines Let's Players, aber man soll vielleicht trotzdem ab und zu noch ein bisschen Skill zeigen. Ja, so viel dazu. Ist ein richtiges Paradebeispiel, wa? Ja, leck am Chöble, er ist Goku. Was? Nein! Dreifacher Super Saiyajin, der spinnt doch, das ist eine schlechte Verbindung. Es hat geblockt! Alter! Blocken geht auch nicht mehr. Na ganz toll. Ausweichen geht nicht mehr, blocken geht nicht mehr. Da bist du natürlich ein bisschen gearscht. Mann, nee, du gehst mir auf die Schaltkreise. Jetzt geh endlich mal nach Haus. Au, au, au. Ich sag nichts mehr, lass mich nur noch verprügeln. Au. Vegeta wird morgen noch einen Muskelkater haben und blaue Flecke. Was, Freundesanfrage? Komm gleich. Der wird morgen auch blaue Flecke. Was heißt ja blaue? Die werden bereits violett braun sein. Was so, mich hat geblockt. Nein, nicht der Scheiß. Futzelt der mir einfach mal das Gesicht weg. Futzel? Was ist denn das ein Wort? So, daneben, wenn ich bitten darf. Nein, ich habe keine Attacke mehr. Scheiße. Also, nicht genug Energie für eine Attacke. Ja, und er weicht aus. Wie kann er mit zwei Strich, mit einem Strich wohlgemerkt noch ausweichen? Seht ihr da rechts oben? Da ein Strich noch und ich habe da fünf oder sechs. Das ist doch wohl zum Mäusemelken. So, ausgewichen, ne? Haben wir noch eine Chance, wer weiß. Und da fliegt er, aber fällt nicht. Scheibenkleister. Überlegen! Hä? Hey Leute, ich bin vielleicht kein Pro in diesem Spiel, das gebe ich ja gerne zu, aber ich bin doch nicht so behämmert, dass ich da einfach stehen bleibe. Ich war doch weit genug entfernt, um zumindest mal irgendwie sich wegzubewegen oder abzublocken, aber ging ja gut, wegzubewegen. Einfach jetzt gar nicht daran gedacht, aber abzublocken ging ja auch nicht. Mann, ey. Ah, da, Rhabarber, Rhabarber, Rhabarber. Dabei mag ich gar keinen Rhabarber. Aber Final Flash, das mag ich. Haha. Finale Blitze, das mag ich. So, mal gucken, wo ist der? Da unten lädt auch noch auf. Oh, jetzt kommt er näher. Ich glaube, er kommt näher. Na, warte, ich komme entgegen und. Nein. Nein! Aha, was? Wie? Wo? Warum? Ich bin doch ausgewichen. Scheiß Attackenrange, wie breit sind die Attacke gefächert? Das gibt's wohl nicht, gut. Wechsel. Wechsel des Gegners mit einer besseren, hoffe ich zumindest mal, besseren Verbindung. Und diesmal wieder gegen einen Goku. Wieso immer gegen Goku? Kapiere ich nicht. Ist Goku wirklich so gut? Na egal. Gohan ist natürlich auch nicht so schlecht und daher. Was Kaioken? Nein, ich Trottel, ich renne ihm auch noch direkt in die Flinte. Uah. Michael, wir müssen ein bisschen konzentrieren. Autsch. Okay, ihr habt ja recht. Nein, schon wieder. Was ist denn heute los, ey? Das gibt's wohl nicht. Nein, ich habe doch schon in zwei letzten Kämpfen verloren. Ich darf nicht schon wieder verlieren. Oh. Super Saiyajin? Jo, hätte ich retten sollen. Na, warte, das kann ich auch. Juhu. Gohan, weg da, weg da, weg da, weg da! Ja, es klappt wieder. Ich kann wieder ausweichen. Scheiße, die falsche Attacke. Ein Nahkampfattacke, ich blödi. Was? Wow. Das war knapp. Verdammt, und zu wenig Power, um eine Attacke zu starten, ist doch wohl ein Scheibenkleister. Ich brauche mehr Power. Gohan hat seit 7 Jahren nicht mehr trainiert. Das darf ich jetzt ausbaden. Na, warte. Yeah! Super Saiyan 2! Jetzt bist du am Arsch. Am After. Aftershave. Am Aftershave. Gucke mal, ich habe ja was Schönes für dich. Und der kommt nicht wieder. Oh, er hat noch drei Energieleisten. Natürlich kommt er wieder. Und der war auch nicht schlecht. Der war echt nice. Ohne. Mann, drehst du dich endlich mal um, ey. Egal, fliegst du halt weg und tschüss und runter. Nee, ausgewichen. Haha, kann ich auch. Und runter mit. Ja, halt so. Schildbrecher und Superattacke. Eine gute und immer sinnvolle Kombination. So, mal gucken, was ich jetzt mache. Und Tschüssikowski voll in die Schnauze. Und weil es so schön war, Ultimate Move. Haha, zu weit weg, zu weit weg. Nein! Wow, was? Das hatten wir doch vorhin schon. Verpackte Attackenrange. Na, warte. Das siehst du, so geht das. Ich gebe euch einen guten Rat. Reizt mich nicht. So, wie sieht's denn diesmal aus? Sind mal der gleiche Gegner, aber wieder mal neue Charaktere. Oh mein Gott. Ich als zweifacher Super Vegeta. Das kann ja was werden. Und der Gegner natürlich nicht mein Main, der Super Saiyan 2 Goku, wa? Na, mal gucken. Im Kampf gegen Goku, Go, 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 Goku, Go, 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 Goku, Go, Go, Power, Goku. Ja, im Kampf gegen Goku habe ich mittlerweile schon ein bisschen Erfahrung, vor allem jetzt mit diesem Gegner da, dürfte also klappen, wobei Vegeta bin ich jetzt nicht so stark. Aber mal gucken, was er da machen lässt. Hallo? Abblocken ist nicht erlaubt. Doch, abblocken schon, aber nicht ausweichen. Ja, so. Und das gibt's wohl nicht, hey. Oh, dem kann Tele na gut, dem kann nicht, aber ein Teleporter halt. Bin mal so ein Teleportmeister, wa? Master of Teleport. Natürlich wieder Sinn, haha. Bringt ja nichts bei normalen Attackenrange. Ja, und tschüss und. Und da fällt er. Wie ein Vogel, der gegen eine Windschutzscheibe geklatscht ist. Um jetzt mal das Ganze mit, wer fliegt wie ein Vogel und so, trotz allem noch in Kombination zu bringen. So, das ist knapp. Und ja. Cool. So gefällt mir schon besser. Immer mehr Ki, Saiyan Geist, Saiyan Ghost, wie auch immer. Bist du dem noch? Gucke mal. Ich glaub, das hat ihm nicht so geschmeckt, wa? Komm schon. Wie jetzt? Das ist vielleicht der Scherz, oder? Nein! Das ist doch unfair. Nein, ich geh das aber auch so ein. Ich schaff das schon. So. Bringt ja nix. Na, warte. Final Flash! Tja.